Lichterloh brennt meine seelendünne Haut dem Sonnenball entgegen. Geh raus, drängt der Ruf. Doch mein Schritt ist eng, Fuß, der abgewandt sich einwärts dreht, verhängten Blicks am offenen Tor. Wohin ist diesem Grau die Landschaft? Was glaubt mein Traum? Verheißungsvolles Tor. Nun fasst das weite Fuß in mir. Werf meine Worte aus, Anker lichtwärts, weil meine Augen kaum den Horizont berühren. Nicht weiter wagen vor zum nächsten Glück. Die Stimme tonlos, fast unschön. Wer schaut aus mir? In diesen Tagen fehlt meinem Feuer Kraft. Am Suchen wund und taub von Worten, die ich nicht sagen will. Der getrunken glaube ich noch, dass diesem Spalt die Eintracht folgt. Dem Wasserfall der See. Mein inneres Land hat sich gespalten, schweigt. Steine aus dem Weg räumen, dem Berg entgegenschleudern, der mir so oft den Weg verstellt. Zerrissener Stillstand jetzt. Lässt sich mein Blick, mein Schritt noch locken mit blauen Versprechen. Der Sonnenwald ist nah und auch die Schattenzeit. Ich frage innen nach der Heimat. Ein leises Bild rückt nahe, vielleicht mein Ahnen. Bodenloses Ufer am Fluss, der nicht ins Fließen kam. Hier fehlt kein Füllhorn mehr. Ein Pfauenauge weint und Täler schmelzen. Der Kinderfuß, der Innenschritt, die Tanzuhr ticken. Noch folgt mir die Tat. Sonnentiefstand. Doch mein Lodern hält an auf kleiner Flamme. Schritt macht sich bereit von allem Kosten, von allem. Hier die Mitte und dort den Traum wecken, ins Leere gehen. In jedem Schritt ist Wald, mein Kinderland und Freitanz. Die Bühne leer, auf der Schattenstiege tänzelt noch mein Schuh. Ich werfe mir mein Wort zu, die Schnur, das Tuch, den großen Atem, den Stab. Mein Lianenkäfig zittert und dieses Marschland wächst. Dem Meer glauben, das auf mich zuströmt, Kraft der Mitte. Liebst du mich, Lebensblume? Mein Garten beginnt am Abgrund zu blühen. Sonnenbestand ewig hier oder dort. Mein Morgengewicht ist leichter, die Nacht hat ausgeleert. Halt mein Denken still und lauf in die Ruhe, bei dem grenzenlosen Zuge der Prophezeiung. Den Berg abschütteln, Knecht schwerer Lieder, und der Sonnenstund begegnen, die meinen Traum gehütet. Jetzt wacht er auf und nimmt mich wieder an. Am Tellerrand erlischt die Pflicht. Und vom gequälten Boden erhebt sich ein Schwan in seine Größe, in seine Kraft. Leicht rieseln Kiesel am Strand der Bestimmung Erfüllung. Schon morgens die Sonne warm auf Knospenhaut.